Wenn die Freundin betrunken ist. Was machst du denn da, Schatz? Ich guck gern TM, warum? Hast du jetzt eine Flasche Wein allein getrunken? Ähm, nein. Die ist quasi noch voll. Ich hab, glaub ich, noch nie gesehen, dass du eine Flasche Wein allein getrunken hast. So viel verträgst du doch gar nicht. Soll ich so tun, als wäre ich eine Katze, die auf dich wartet? Ich hoffe, dir wird nicht wieder schlecht. Komm her, ich will kuscheln. Du bist so anders, wenn du betrunken bist, Baby. Und, findest du mich sexy oder die von Topmodel? Dich. Betrunken und nicht betrunken. Ich mag dich in beiden Fällen. Weißt du, worauf ich jetzt Lust hätte? Schatz, das geht nicht. Du bist doch betrunken. Oh nein, ich bin betrunken. Dann kannst du alles mit mir machen, was ich will. Okay, Leute, ich muss das TikTok an der Stelle beenden. Ihr wisst Bescheid. Ja.